Steht an der Box bereit. Bist jetzt Neunter, direkt vor dir. Du bist jetzt Zehnter. Bist jetzt Elfter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Renner auf. Steht an der Box bereit. Ferrari. Steht an der Box bereit. Osella. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Neunter, direkt vor dir. Du bist jetzt Zehnter. Ist jetzt Elfter, etwa 5 Sekunden hinter dir. go.